Gude und herzlich willkommen zu einer Runde Rocket League Heute spiel ich nicht alleine, sondern mein Kumpel Martin spielt mit mir Viel Spaß Nene, ich bin nach hinten Achso Äh, was noch? Den musst du jetzt haben Naja, wird schon Save Ja, pfff Okay Ich muss erst mal reinkommen Save Das wird reingestellt, ich sag's dir jetzt schon mal Das ist nur ein Experte Ja Ahaha Ach, verdammt, du wolltest so schön rennen schmitten Okay Ah, steht ja 0-0 Ich dachte, ich krieg noch 5-1-0 oder selber Nee, das war gerade eben das Spiel Die hast du extrem ausgeflischen Ach, ja Oh, das war Glück Ja, das war Glück Ja, das war guter Schuss Hat er echt gut gemacht hier Ja, ja Fast wieder ein Eigenzone auf dem Boden Guter Pass, danke Oh, das war nicht so gut Kommt der dran? Oh, sorry Hast du ihn gehabt? Ich weiß es nicht, ich steig extrem schnell Ich glaub, guck mal Ich wär noch vorm Ball durchgeklungen, oder? Ja, ich... Ich hab dich nicht gesehen Ja, du warst eh im Flug jetzt, wenn ich da machen könnte Das war alles geplant Aber ich bin halt ein bisschen wendiger von Anfang an beim Urspringen Aufgrund meiner falschen Einstellung Sehr schön Okay, der geht nicht rein Der passt Und ich bin daneben Schade Was eine Parade von mir Unglaublich Ich war unterwegs, aber... Wenn man einmal dann zu schnell in der Luft ist, ist es so schwer, langsamer zu werden Es sind ganz viele Leute, dass du handglücklich was kannst oder im Überleben oder Kampf Ja Und jetzt beim zweiten Mal zu spielen Hab ich da ein bisschen drauf geachtet Hab das vorher gespielt Und war die einzige Belohnung Das heißt, du kriegst Erfahrung dadurch Oder ab und zu noch Irgendein Alter, aber Ist nichts Besonderes Okay Zu lange Man hat keinen Ausdauer, um auszuweichen und hier Das ist schon schwer Der Ausdauer ist echt krass Oh, Mann Scheiße, auf den Kopf Oh, Mann Geil Ich wollte so perfekt mitnehmen, aber Hab perfekt verkannt Ich habe rückwärts statt eine Vorwärtsleitung gemacht Jetzt hätt ich ihn hier erwischt, wenn man drauf achtet Na, vielleicht hätt ich ihn auch selber reingekommen dann, aber Es ist nicht los Okay, jetzt geht's erst richtig los Ich war noch kurz vorher dran Ah, verdammt Okay, jetzt Geile Flugshow Aber es war nicht geil War nicht geil Ich wollte noch schön drehen Und dann so mit der Spitze rein Wuchsen, aber War nicht Jetzt sind wir schon bald vorbeigefahren Jetzt sind wir schon allen vorbeigefahren Das hat keiner gesehen Okay, ich fliege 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 Ach, verdammt Kommst du dran? Ich hänge hier fest Ah, der hat's geblockt Höher rein Bist du da irgendwo? Oh, ach egal Das war Glück Ich wollte eigentlich zu dir passen Aber ich hab die Kante halt so erwischt, dass es reingeht Damit hab ich auch eben gestanden Ich bin mal in Verlängerung Okay, das war jetzt nicht so gut Das war auch nicht gut Warte mal Bleib noch hinten Sehr schön Ich folge sofort Und Oh Wenn das geplant gewesen wäre Das war, das war geplant Das war echt geplant Das war echt geplant Das sah aus wie bei den Probeats Double smash Oh Ah, zumindest haben die sich die Gegner auch gefreut Ja, ist doch schön Ja Okay, ich fliege, ich fliege Ich fliege Okay, du musst den irgendwie Erwild Oh je Die Map ist echt komisch Geil Ach, schade Ich bin in der Mitte hinten Ach, Mann Das war hier stramm Na, ich wollte ihn blocken, aber ich hatte keinen Boost Oh, der geht nicht rein Ach, sorry Verdammt Ich dachte, es wäre schon vorbei Hast du gesehen, der hat sich hier gedreht Ist aufgedotzt Und deswegen geht es rein und dann ist es gesprungen Oh, ich dachte, der geht rein Ja, das haben sie anscheinend verbessert Ja So, kommt uns zumindest vor Dass sie sich mehr andrehen Oh je Flasche, ah, so Ja, da kommt Ja, das war Ich hab's nicht gesehen Ja, kein Problem Enten gegen ist er nicht Ah, rückwärts Guter Schuss, muss man einfach sagen Oh, ich bin zu früh gesprungen Hast du? Sehr gut Ah, jetzt krieg ich nicht mehr Ist wieder frühes Lern, schwul mal schnell rum Ach, was Oh, shit Hey, ah Die sind eiskalt, finde ich Ich hab was dummes gemacht Ja gut, das war jetzt ein bisschen Glück Den hätte man haben können Oder? Aber auch schwer War knapp Nur noch zwei Tore Ach so Oh, das Match wird jetzt echt schwer noch zu entscheiden Sehr gut Ah, knapp Ach Ist einfach Fehl hinter Skill Oder Ja So wie ich gerade Oh, okay, jetzt vorbei Doppelkombo Das war schlecht War es denn noch gebrochen? Ja Ja Ich wollte Risiko spielen Und schneller an den Ball kommen Und hätte er gesprungen Das kann ich ja noch nicht so gut Weißt du denn? Nochmal, Anna? Kannst du irgendwie sch- Ja, sehr schön, genau Boah Sorry Nein Ich weiß gar nicht, wo ich gerade hingefahren bin Und ich mach den, äh Wie heißt das? Ach, ach, er hat mich berührt Und hat mich halb gedreht Deswegen Weil ich bin plötzlich vorbei weggefahren Obwohl ich eigentlich eine Kurve fahren wollte Die waren schon stark Muss man einfach sagen Und wir haben Fehler gemacht Der geht ran Was soll das? Jetzt konnte ich Doppelsprünge nicht machen Weil ich hab einen falschen Klop geflückt Oh mein Kontroller ist leer Ist ja jetzt egal bei dem Spiel Ja Ja Ja, das war's auch mit der Aufnahme Ich hoffe ihr schaltest nächstes Mal wieder rein Bis dann, ciao